Trottro, kleiner Trottro, lustig, frech und froh. Kleiner Trottro, kleiner Trottro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro geht Krebse fangen. Heute will ich mir mal einen Krebs fangen. Die Krebse findet man zwischen den Felsen. In Löchern, wo Wasser drin ist. Da ist ja einer! Oh! Autsch! Na komm, kleiner Krebs. Los, rein da in meinen Eimer. Eine Herzmuschel. Und sogar eine Auster. Ein Seeigel. Vorsicht, der piekt. Huch, eine Muschel mit Bein. Und was ist das? Eine Miesmuschel. Und hopp, ins Wasser. Oh, da ist ein Seestern. Wie wunderschön. Hopp, in den Eimer. Oh, ein goldener Fisch. Wenn ich den fangen könnte. Oh, komm her. Und hopp. Ich tue noch ein paar Pflanzen dazu, damit sie sich wie zu Hause fühlen. Jetzt gehe ich und zeige Mama meine tollen Schätze. Oh weia, ist das schwer. Oh? Das kommt, weil mein Eimer so voll ist. Ich habe eine Idee. Bitte sehr. Jetzt habt ihr ein großes Haus. Klasse, toll. So ist gut. Puh, ist das heiß. Ich brauche einen Schluck Wasser. Oh, es kneift. Was haben wir denn da? Das ist kein Prickelwasser. Das ist ein Kneifekrebs. Trotro kocht eine Suppe. Also gut, Teddy. Heute spielen wir Einladung zum Essen. Wir werden eine Suppe kochen für Teddy, für Trotro, für Papa und für Mama. Und wenn man eine Suppe kochen will, muss man Gemüse aus dem Garten holen. Für eine leckere Suppe braucht man erstmal ein paar Kartoffeln. Aber die Kieselsteine hier kann man auch sehr gut nehmen. Yum, yum, yum. Kartoffeln schmecken so gut. Aber für die Suppe brauchen wir auch noch etwas Lauch. Ah, ich habe eine Idee. Ich streue geriebenen Käse drauf, dann schmeckt's besonders gut. Rühre, rühre, rühre. Oh, Salz brauchen wir auch noch. Rum, rum.
Bitte sehr, eine Ladung Salz. Ist doch gut. Dankeschön, Herr Lastwagen. Was fehlt uns denn noch? Wasser. Ja, genau. Pass bloß gut auf, Trotro. Du darfst keinen Tropfen von dieser Suppe verschütten, hörst du? Rühre, rühre, rühre. Bitte sehr, sie ist fertig. Jetzt lasse ich sie alle probieren. Erst Papa, dann Mama, dann Teddy. Papa, Mama, ihr müsst meine Suppe probieren. Hier, Papa, ist meine Suppe. Die schmeckt lecker. Deine Suppe ist köstlich, Trotro. Hier, Mama, jetzt probierst du sie. Oh, nein, meine Suppe. Oh, das tut mir aber leid, Junge. Du bist auch zu ungeschickt, Mama. Zum Trost koche ich zum Abendessen eine Spezial-Trotro-Suppe. So ein Glück. Es ist noch genug übrig, dass Teddy auch probieren kann. Trotro wäscht Teddy. Oh! Der arme Teddy. Ich hab alles verschüttet. Oh, Teddy. Du musst dich ganz dringend waschen. Wir beide müssen uns waschen, mein Guter. Ich zuerst. Und schon bin ich damit fertig. So ist es viel besser. Und jetzt bist du dran, Teddy. So, bitte. Auch schon fertig. Der Kakao ist nicht abgegangen. Trotro? Was machst du da? Mama, sieh mal. Teddy hat sein Frühstückskakao umgeworfen. Nein, wirklich? Dein Teddy ist ja vielleicht ungeschickt. Er ist ganz, ganz schmutzig. Wir müssen ihn waschen. Ich stecke ihn gleich in die Waschmaschine. Trotro, der gute Teddy ist wieder sauber. Teddy! Du bist denn noch ganz nass. Ich trockne dich ab. Er ist noch nicht trocken. Siehst du, Teddy? Die Sonne scheint. Da wird die schön warm. Und du trocknest ganz schnell. Halt durch, Teddy. Gleich bist du trocken. Aber gut, Teddy. Du riechst schön sauber nach Sonne und nach Wind. Trotro mag keinen Fisch. Trotro, komm Mittagessen. Ich spiele noch, Mama.
Komm schnell, sonst wird es kalt. Hier, Trotro. Oh nein, ich mag keinen Fisch. Das kann ich nicht essen. Ich hab's. Ich verstecke ihn. Blech. Genau, unterm Teller. Das geht nicht, das sieht man. Nein, so geht's auch nicht. Blech. So geht's immer noch nicht. Hast du aufgegessen? Ich habe eine Idee. Mama, ich bin fertig. Was, schon aufgegessen? Warte, ich bringe dir noch deinen Kuchen und binde die Serviette wieder um. Oh, oh, wie mache ich das denn jetzt bloß? Bitte, Trotro, hier ist dein Kuchen. Yum, yum. Ich bin fertig, Mama, ich geh spielen. Oh. Lilly, Nana, hallo. Ist das ein schöner Luftballon? Los, wir laufen alle mit dem Ballon um die Wette. Los, schneller. Aua. Oh nein, mein Ballon. Oh wei. Oh wei, das fliegt ja weg. Mein Luftballon. Er ist weggeflogen. Weine doch nicht, Lilly. Warte, mein Taschentuch. Bravo, Trotro! Ein guter Zaubertrick, bravo! Der große Zauberer Trotro bedankt sich. Trotro fährt in die Ferien. Aufwachen, Trotro. Wir fahren heute in die Sommerferien ans Meer. Nein, ich bin noch so müde. Ich muss noch den Koffer packen und du packst bitte deinen Rucksack. Und wenn du richtig wach bist, suchst du die Spielsachen aus, die du mitnehmen willst? Ich nehme alle mit. Das geht leider nicht, mein Trotro. Nimm nur die Spielsachen mit, die in den Rucksack passen. Steh auf, Teddy. Wir verreisen heute. Du wirst bald sehen. Das Meer ist ganz groß und blau. Ein bisschen kalt und mit riesen Wellen. Da ist überall Sand und der ist ganz weich an den Füßen. Wenn wir am Strand sind, dann baue ich dir ein Schwimmbecken, in dem du baden kannst. Und ich werde Mama fragen, ob sie mir ein Netz kauft, mit dem man leckere Krabben fangen kann. Ich mag gerne Krabben. Na komm, wir suchen mein Spielzeug aus. Ich will eine Sandburg bauen. Dazu brauche ich meine Schippe. Und mein Eimer und meine Hake. Mein Gummientchen. Weißt du, Teddy, vielleicht möchte es auch gern mal im Meer schwimmen. Das ist lustiger als in der Badewanne. Mein Flugzeug kommt auch in den Rucksack. Und meine Lokomotive. Fertig, das war's. Fehlen nur noch meine kleinen Blechautos. Brumm, brumm. Oh, der Rucksack ist ja voll. Meine Schwimmflügel. Ohne meine Schwimmflügel kann ich nicht schwimmen. Ich muss etwas rausnehmen.
Schwimmflügel sind da. Ich habe sie gefunden. Wie soll ich denn nur alles mitnehmen? Ich brauche doch meine Autos, wenn ich Straßen im Sand bauen will. Ich habe eine Idee. Mama hat ihn doch bestimmt hier ins Regal geräumt. Ah, ich habe ihn gefunden. Teddy, du wirst die kleinen Blechautos tragen. So, bitte, Teddy. Dein Rucksack. Und, bist du fertig, Toto? Ich habe alles, was ich brauche, in meinen Rucksack reingekriegt. Guck mal, Mama. Das ist ja toll, Toto. Alle Spielsachen? Ja, und Teddy hat auch einen Rucksack, genau wie ich. Wenn wir in die Ferien fahren, trägt Teddy einen kleinen Rucksack, genau wie Toto. Trotro, der kleine Gärtner. Was machst du denn da, Trotro? Die Lehrerin hat uns ein Tütchen Blumensamen zum Säen geschenkt. Dazu brauchst du einen Topf und Erde. Sehr gute Idee, Papa. Ich hol mir schnell alles aus dem Garten. Wenn man eine Blume wachsen lassen will, braucht man einen kleinen Blumentopf. Und Erde, aber nicht zu viel. Man tut die Samen in den Topf, dann drückt man sie fest. Dann bedeckt man sie, damit ihnen schon warm wird. So. Danach gießt man Wasser drauf. Puh, ist das schwer. Wer will Wasser? Gutes Wasser. Das war's. Jetzt werden die kleinen Samen schnell wachsen. Na kommt, schön wachsen, kleine Blumen. Ich sehe euch dabei zu. Nun seid doch nicht so schüchtern, ihr Kleinen. Wollt ihr nicht endlich mal wachsen? Nun beeilt euch doch. Papa, ich habe die drei kleinen Samen eingepflanzt, aber es passiert gar nichts. Sie wollen nicht wachsen. Das ist normal, Trotro. Ach ja, warum denn? Ich werde es dir erklären. Warte. Weißt du, wer das da auf dem Foto ist? Ein Freund von mir? Nein, Trotro, das bin ich, als ich noch klein war. Als du noch klein warst? Ich bin nicht immer so groß gewesen, wie ich es heute bin. Ach nein? Oh nein, man braucht viel Zeit, um zu wachsen. Genau wie die kleinen Samen, die du heute gesät hast. Hab etwas Geduld, Trotro. Aha, ich glaube, ich habe verstanden. Bis bald, kleine Samen. Ihr braucht Zeit, um groß zu werden. Trotro erntet Gemüse. Hier, Trotro, du gehst jetzt rüber in den Garten und holst uns Gemüse. Oh ja, das mache ich gerne. Du holst uns für die Suppe eine Kartoffel, zwei Stangen Lauch und drei Mohrrüben. Kannst du dir das merken? Ja. Eins, zwei, drei, ich gehe in den Garten. Vier, fünf, sechs, Gemüse hole ich. Sieben, acht, neun, mit meinem neuen Korb.
Guten Tag, liebes Gemüse. Ich sollte Mama was für die Suppe holen. Da sind ja die Mohrrüben. Ah, die sitzen ja fest. Ah, warum willst du denn nicht rauskommen, kleine Mohrrübe? Wie schaffst du das nur so orange zu sein, obwohl du unter der Erde wächst? Nummer 1. Die 2. Die 3. Na los, noch ein paar, das macht solchen Spaß. Lauchstangen sind lustig. Die haben so einen komischen weißen Bart unten dran. Die Wurzeln sehen ja aus wie der Bart vom Weihnachtsmann. Na, wart ihr auch alle schön brav, liebe Kinderchen? Ich ziehe noch 2 Lauchstangen raus. Dann habe ich die Haare vom Weihnachtsmann. Kartoffeln ausgraben ist immer sehr spannend. Na, du bist ja eine kleine. Vielleicht finde ich da drüben eine große. Ah. Na, du kleiner Vielfrasch, schmeckt dir der Kopfsalat aus meinem Garten? Das war's. Ich habe alles gesammelt, was Mama für die Suppe braucht. Yum, yum. So eine schöne rot-gelbe Birne. Du bist für Trotro. Hier, Mama. Aber Trotro, das ist ja mehr Gemüse, als ich für die Suppe brauche. Ja, ich weiß. Aber so kannst du mehr Suppe kochen. Ich esse sehr gern Suppe. Trotro lernt tanzen. Aber da ist ja Nana. Hallo, Nana. Sie hat mich nicht einmal bemerkt. Das ist so gemein. Was mache ich, damit sie mich bemerkt? Vielleicht, wenn ich sie angreife. So. Ja, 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 ja. Nein, das würde ihr nicht gefallen. Und ich möchte Nana nicht zum Wein bringen. Ich frage Papa. Er weiß, wie es geht. Er hat geschafft, dass Mama ihn bemerkt. Papa, Papa, Papa! Hm? Papa! Na, mein Trotro, was willst du? Wie hast du es geschafft, dass Mama dich mag? Naja, ich hab sie zum Tanzen aufgefordert. Zum Tanzen? Toll! Super Idee! Aber ich kann ja gar nicht tanzen. Papa, bringst du mir bitte bei, wie man tanzt? Ja, gern, Trotro. Pass gut auf. Mach's genau wie ich mit deinen Füßen. Oh, oh. Sehr gut, Trotro. Du kannst es schon. Ich hab's gelernt. Ich kann schon tanzen. Danke, Papa. Wohin läufst du denn so schnell? Zum Sandkasten. Ich will Nana zum Tanz auffordern, damit sie mich gern hat. Das ist schön, aber kannst du denn tanzen? Nein, naja, doch. Warte, ich zeig's dir. Siehst du, es ist gar nicht schwer, Trotro. Du klatschst und du drehst dich. Ich klatsche und ich drehe mich. Ich klatsche und ich drehe mich. Ich klatsche und ich drehe mich. Oh, oh weia, der Garten dreht sich. Jetzt kannst du's, Trotro. Geh Nana auffordern. Danke, Mama. Bis später.
Nana? Hallo, Toto. Nana, darf ich dich zum Tanz auffordern? Tanzen? Aber gern, Toto. Also tanze ich jetzt wie mein Papa oder wie meine Mama? Ich weiß, ich tanze wie beide auf einmal. Das wird sogar noch besser. Na, sag mal, was machst du denn da? Du bist wirklich zu lustig, Toto. Tanzen hilft echt gut, wenn man bemerkt werden will. Toto telefoniert. Ah, das ist Mamas Handy, das da klingelt. Und Mama will nicht, dass ich mit ihrem neuen Handy spiele. Hier, Toto, für dich. Für mich? Danke, Mama. Pass gut darauf auf, Toto. Ein Handy ist kein Spielzeug. Ja, Mama, ja. Hallo, Toto, hier ist Lilly. Kannst du mich gut verstehen? Hallo? Ja, Lilly, ich höre dich gut. Wo bist du? Rate mal. Ich bin in einem Garten, wo ein riesengroßer Apfelbaum steht. Ich weiß es. Ich weiß, wo du bist. In meinem Garten und hast mich mit dem Handy deiner Mama angerufen. Warte auf mich, Lilly. Toto, bring es mir bitte wieder zurück. Ja, Mama, aber warte, bis ich Lilly gefunden habe. Jetzt stehe ich unter dem Apfelbaum. Hallo, hallo, Lilly. Hörst du mich noch? Ja, Toto, ich höre dich. Ich weiß, wo du bist. Lilly hat sich hinter dem Baum versteckt. Buh! Lilly? Lilly? Na, sag mal, wo bist du? Rate mal. Da, wo ich bin, riecht es schön. Ah, jetzt weiß ich. Du bist in der Küche, Lilly. Aber nein, ich pflücke Blumen. Blumen! Ah, jetzt weiß ich genau, wo du bist. Hä? Oh nein, das ist gemein. Ich bleibe jetzt hier sitzen. Hallo, Toto, kannst du mich noch hören? Nein, ich höre dich nicht mehr. Na los, steh auf, geh mal zum Sandkasten. Da wartet eine Überraschung auf dich. Eine Überraschung? Im Sandkasten? Ja, Toto. Die eine Blume ist für dich und die andere, die ist für Teddy. Teddy? Wo ist Teddy? Ich habe Teddy verloren. Aber nein, sieh mal unter dem Apfelbaum nach. Ach ja, du hast recht, da hat er doch gesessen. Ja, der Arme. Aber woher weiß Lilly denn, wo mein Teddy geblieben ist? Weil ich hinter dir stehe. Ah. Und Teddy ist auch da. Du hast mich reingelegt. Hallo? Toto? Ja, Mama, ich höre dich. Kann ich langsam mein Handy wieder haben? Ja, Mama, ich verabschiede mich nur noch von Lilly. Dann kriegst du es. Hallo, Lilly, hier ist Toto. Ja? Wiedersehen und bis bald. Mach's gut. Trotros Trillerpfeife. Guten Morgen, Papa. Guten Morgen, Trotro. Ich hab Hunger. Also, worauf habe ich heute Morgen Lust? Auf Knuspermüsli. Oh, guck mal, Papa, ein Geschenk. Eine Trillerpfeife. Was ist das? Meine Pfeife. Trotro, tu mir den Gefallen. Iss erst dein Frühstück auf. Dann kannst du draußen nach Herzenslust pfeifen. Ist gut, Papa. Achtung, der Zug fährt jetzt ab. Puh, Zugspielen
ist ganz schön anstrengend. Oh, ein Vogel! Dem antworte ich. Oh nein, lieber Vogel! Nun flieg doch nicht weg! Na dann eben nicht. Der Zug fährt wieder ab. Hey, da sind der Lilly und Nana auf dem Fahrrad. Anhalten, die Damen. Ich bin Trotro, der neue Verkehrspolizist. Weiterfahren. Stopp. Hey, ich will aber auch weiterfahren. Ich bin der Polizist. Ich entscheide, wann. Weiterfahren. Toto, wollen wir alle zusammen etwas spielen? Ja, gern. Ich weiß ein neues, tolles Spiel. 1, 2, 3, pfiff. 1, 2, 3. Oh nein. Du hast verloren, Lilly. Weiter geht's, Nana. 1, 2. Ich hab dich berührt. Gewonnen. Gut, Nana. Spielen wir noch mal. Gern, Toto. Und weil ich gewonnen habe, darf ich jetzt auch einmal pfeifen. Nein, das ist meine Pfeife und ich pfeife. Wenn du uns deine Trillerpfeife nicht borgst, dann gehen wir eben. Wartet doch. Ihr könnt um die Wette laufen und ich gebe euch mit meiner Pfeife ein Signal. Gut, Toto. Aufgepasst. Auf die Plätze. Fertig. Los. Das nächste Mal borge ich euch ja meine Trillerpfeife. Wenn Trotro einmal groß ist. Wenn ich einmal groß bin, dann werde ich Häuser bauen. Bitte, mein Haus ist fertig. Badabum! Und wenn ich einmal groß bin, dann werde ich eine berühmte Eiskunstläuferin. Und ich werde ein Spitzenfußballer. Trotro, im Haus wird nicht Fußball gespielt. Ja, Mama. Warum spielt ihr nicht draußen? Nana wartet auf euch. Komm, Lilly. Nana, wir spielen, dass wir groß sind. Wir spielen Piloten im Flugzeug. Brumm, brumm. Spielst du mit? Oh ja. Brumm, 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 brumm. Wenn man ein wichtiger Pilot sein will, muss man natürlich auch Fallschirm springen können. Und hopp, ich springe. Ich springe auch. Hui. Hopp, ich fliege. Wenn ich einmal groß bin, werde ich ein Dschungelforscher und überquere eine sehr gefährliche Brücke. Passt gut auf, da unten sind Krokodile. Zu Hilfe! Zu Hilfe! Puh, noch im letzten Moment gerettet. Danke, Trotro. Die Forscher schlagen sich weiter durch den Dschungel. Vorsicht, ein Löwe! Wir werden von einem Löwen verfolgt. Schnell weg! Juhu! Gerettet, jetzt bist du dran, Lilly. Fang! Juhu! Schnell, Nana, gleich hat dich der Löwe.
Hopp! Ja, klasse, toll, Nana, klasse. Klasse! Totro, Lilly, Nana, essen! Jetzt spielen wir, dass wir große, hungrige Monster sind und alles auffressen! Trotro, der kleine Künstler. Heute kann ich gar nicht draußen spielen. Und mir ist total langweilig. Was kann ich denn nur tun? Ah, Trompete spielen. Nein, heute nicht. Vielleicht ein Haus bauen. Nein, habe ich gestern schon gemacht. Soll ich vielleicht ein Buch angucken? Nein, überhaupt keine Lust drauf. Ich weiß, worauf ich Lust habe. Ich habe Lust, ein Bild zu malen. Hier sind meine Buntstifte, mein Pinsel und hier ist mein Farbkasten. Ah, da ist es. Ich hab's gefunden. Ich hol schnell ein bisschen Wasser für mein Glas. So, was soll ich denn mal malen? Vielleicht ein Männchen. Zuerst der Kopf. Schön rund. Und nun die Augen. Schön rot. Und die Ohren nicht vergessen. Ein bisschen zu groß. Und das ist die Nase. Oh, warte, die ist ja viel zu lang. Mein Männchen sieht so komisch aus. Dafür ist es ein spitzenmäßiger Elefant. Ups, auweia, ein Riesenfleck. Ich habe meine Schürze vergessen. Ich weiß, ich werde ihn rauswaschen. Reibe, reibe, verschwinde, kleiner Fleck. Er wird immer größer. Ich glaube, er will nicht rausgehen. Was mache ich denn jetzt? So hässlich ist der Fleck gar nicht. Ich finde einen bunten Fleck auf dem T-Shirt sogar ganz schön. Er ist gelb und sieht aus wie die Sonne. Oder sogar wie ein Tiger. Ich habe eine Idee, ich werde ihn ausmalen. Zuerst vergrößere ich die Ohren. Dann male ich die Augen. Jetzt male ich ihm Streifen. Und vergesse auch nicht die Nase. Und den Schnurrbart. Und die Zähne. Toll! So einen schönen Tiger habe ich noch nie gemalt. Den zeige ich gleich Mama und Papa. Die werden staunen. Papa, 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 Papa. Guck dir mal mein T-Shirt an. Oh, das ist ja ein super Tiger, Trotro. Hast du etwa auf dein T-Shirt gemalt? Ja, ich habe aus dem Fleck einen Tiger gemacht. Er ist wirklich sehr schön. Und wenn du mal einen Fleck auf dein Kleid machst, dann male ich dir eine Giraffe daraus. Trotro macht alles mit den Füßen. Hab ich gut geschlafen? Guten Morgen, kleine Füße. Mit seinen Füßen zu spielen ist lustig. Man kann ganz viel damit machen. Ich mache heute alles nur mit meinen beiden Füßen. Darf ich vorstellen? Teddy, der große Akrobat. Er wird uns jetzt eine Pirouette vorführen. Sehr gut, Teddy. Und nun folgt ein doppelter Salto. Großartig, Teddy. Ich glaube, du bist bereit für die Dreifachspirale. Ja, bravo, Teddy. Toll gemacht. Bitte sehr. Teddys großer Auftritt ist damit zu Ende. Bravo. Willkommen in dem Land, wo alles nur mit den Füßen gemacht wird.
Und nun, Teddy, male ich ein Porträt von dir mit meinen Füßen. Ah, das bist du, Teddy. Oh, das Zimmer muss wirklich ein bisschen aufgeräumt werden, findest du nicht? Und ab in die Garage! Dieses Buch ist sehr spannend. Nur habe ich leider gerade keine Zeit, es zu lesen. Und aufgeräumt! Der Ball gehört doch in die Spielzeugkiste. Ja, beim ersten Versuch. Ich bin ein super-duper Spitzenfußballer. Was könnte ich denn noch mit meinen Füßen machen? Bitte, Trotro. Hier hast du dein Glas Milch. Danke. Guck mal, Mama, heute mache ich alles mit meinen Füßen. Ich werde trinken und mein Glas mit den Füßen festhalten. Ist doch toll, was? Trotro, ich glaube, das geht nicht gut. Pass bitte auf. Oh. Siehst du, ich hatte dich gewarnt. Keine Sorge, Mama, ich mache es gleich sauber. Na toll! Auch kleine Pannen macht man mit den Füßen wieder gut. Trotro läuft um die Wette. Trotro, wollen wir um die Wette laufen? Kommst du? Ich komme, Bobo. Wettlaufen finde ich gut, Bobo. Ich wette, dass ich vor dir beim Apfelbaum ankomme. Das wollen wir erst mal sehen. 1, 2, 3, los! Hey! Und hopp! Und hopp! Guck mal, ich springe rüber, ohne mich nass zu machen. Und ich auch. Ich springe auch rüber, ohne mich nass zu machen. Wow, wow. Na ja, beinahe. Na, das kitzelt ja. Au, autsch. Aua. Das piekt. Den Hügel runter geht es noch viel schneller. Super. Wollen wir uns ein bisschen ausruhen, Bobo? Weißt du, Trotro, das Wichtigste ist, dass man tief aus- und einatmet und gleichmäßig läuft. Bobo, Trotro, es gibt Kekse und Limonade. Essen, klasse! Toll! Hey, warte auf mich, Trotro! Ich komme, Mama! Aua! Igitt! Ist das kalt? Ich hab Hunger! Aua! Au. Bravo, Trotro! Auf dem Rückweg hast du gewonnen!
Um die Wette laufen macht hungrig.